nie mehr sechs oder nie mehr skifahren was ist dein lieblings trick würdest du lieber für immer in europa oder für immer in amerika skifahren europa slopestyle oder bigger rails oder kicker hoodie oder jacke lange oder kurze haare burger oder pizza nie mehr sechs oder nie mehr skifahren charakter oder aussehen geld oder ruhm chillen oder sport jünger oder älter herz oder kopf romantik oder abenteuer romantik tattoo oder piercing ketchup oder mayo kinder oder keine kinder